Hallo miteinander, herzlich willkommen zum Green Ray Gaming Let's Play Together Minecraft. Ich bin der Green Ray 12 auf dem Kanal Green Ray Gaming, heute wieder mal mit dem Defrag 6 Hallo. Oder dem Bobby, ja. Ist mal geil, ganz origineller Anfang, du schaust eigentlich ein bisschen in die falsche Richtung, aber egal. Jetzt ist gut. Jetzt ist gut, ja genau, ja egal. Ja, Genau. Heute tun wir ein bisschen an der Tierfarm bauen. Genau, habe ich, denke ich, so mehr oder weniger. Aber wo ich da Steinstufen, so ein Scheiß, Mann. Die Stege heisst einfach Stufen, so eine Verarschung. Und an der Kiste müssen wir da irgendwie auch noch etwas ändern. Ich tue es einfach mal da rein, aber ja. Weil ja. Ich hab da nicht so viel. Wow. Ja, kann schon, ja, ich kann halt schon mal. Aber nimm Dirt mit genug, gell? Wie? Dirt. Hast Und Weit wäre nicht schlecht. Ja, Weit ist gut. Das ist einfach zum Locken habe ich, aber nicht. Ja, ich habe noch ein bisschen Dirt dabei. Vier Stacks, aber nimm noch ein bisschen mehr mit am besten. Pickaxe habe ich zwei, ja komm, noch mehr, kann nicht schaden. Und ja, wir haben jetzt vier Stacks Eisen, ich mache mir glaub mal Zeug. Jetzt zwar Rüstung, ja keine Ahnung, ob wir jetzt, ja, was auch nicht. Keine Ahnung. Ich mache mir zwar mal Schuhe. Soll ich direkt gerade machen wir uns mal Schuhe, ist gut. Ja, Mach dir ein paar Schuhe und Helm, das ist der, der am wenigsten braucht, die zwei Sachen. Die bringen denke ich am wenigsten. Nein, es bringt glaube ich alles gleich viel. Keine Ahnung. So, wo bist du? Schau, ich droppe es. Ah, Geil, hä? So, ich gehe nochmal. Ja, ich bin ein bisschen verkältet, falls man es hört, so leicht. Das sieht lustig aus. Was? Es ist so eckige Menschen und unten und oben ein bisschen silbrig. Ja, voll. So ein Klötz. Na, Ja, gesehen ist rüstig. Zwei von diesen 10 oder wie viele es sind. Drin. Ja schon. Die. Closed. So, es sind immer so wenig Hühner gewesen. Irgendwie sind es hure viele Kühe. Schäfli auch nicht schlecht, ja. Krass. Aber ein bisschen wenig Hühner. Sind's für, hä? Ein verdammtes Schäfli. Die können sicher irgendwo abhauen, die Hühner. Weil ein paar die sind ja noch unten dran. Ja, Wie kommen wir da am besten? Also das Soll ich mal runtergehen irgendwie? Bauen wir einen Steg nur, ist gut. Ja, Und dann kann ich sie anlocken. Wir müssen einfach schauen, dass die von oben nicht. Oh, da ist kein. Ja, wie finden wir raus, wo die Höhle ist? Ja, irgendwo da unten. Und wir müssen einfach schauen, dass die von oben nicht auch runtergelockt werden. Ja. Wenn wir Kommt irgendetwas runter. mit Wasser machen. Vielleicht, ja. Also, da unten hat es mal ein Schwein. Ein Schwein hat's. Und es hat ein Loch. Komm, geh weg da. Es hat ein Loch gehabt, darum hat es da Tiere runtergeschwemmt. Ein Loch hat es gehabt in der Decke noch. Die, auf jeden Fall ist jetzt da ein Schöfli und ein Schwein. Wie soll ich sie anlocken? Okay. Überleg dir etwas. Ja, es hat da gar keinen Ausgang oder so. Das ist voll die Verarschung, was ist da oben dran? Ja, what the hell? Mach mal noch. Nein, jetzt sind alle Hühnli da unten. Da oben sind irgendwie die Hühnli eingesperrt. Kannst du da mal schauen, was da ist? Wo? Ich weiß nicht, ich habe da eine Decke eingegraben und dann sind extrem viele Hühnli da oben gewesen. Und alle sind mir auf den Ding geflogen. Wo bist du? Wow, in der Höhle, jetzt hat es da auch ein paar Hühnli. Wo sind die Tiere? Ja, warte. What the hell? Und gehen weg da. Keine Ahnung anders. Ja doch, es sind irgendwo da gewesen, keine Ahnung. Ja, jetzt folgen mir natürlich alle. Nein, gehen weg. Du kannst auch noch anlocken. Weißt du, gleichzeitig. Sind wir besser? Nein, schau, jetzt folgen sie mir ins Loch hier. Nein! Du lockst sie vom Loch weg, checkst, ist gut. Mach du mal. Ja. Okay, mach. Und ich lock die im Loch raus. Okay, ich geh runter. Kommt, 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 kommt. Kommt, kommt, kommt. Ja. Yes, es funktioniert. Komm, komm. Gut machst du da. Komm. Genau. Gut. Ein kurz noch drunter, fuck. Komm. Ja, du machst das gut. Es sieht verdammt geil aus. Kuh, komm jetzt! Oha, da kann man einfach immer mehr Tiere raus. So, ja, jetzt sind alle draus. Bring doch deine Tiere mal zu mir rüber, die du dort hast. Das nicht. Jetzt kann ich zumauern. Also, ja, jetzt wird's natürlich wieder Nacht. Ja, ist klar gewesen. Kannst du aufhören? Ich habe es zugemacht. Kannst du mal das Weizen wieder weg tun? Vielleicht. Es sieht super geil aus, Mann. Tun wir da auch noch ein bisschen Fackeln hin? Sonst ist es da gut dunkel drin. Das spawnen da sicher noch so Viecher und so. Kann ich mir noch vorstellen. Es ist einfach verdammt dunkel. Schon klar, dass die Hühner in die Höhle hinabgehen, wenn es da unten auch noch so dunkel ist zusätzlich. Aber Share, hey, wieso ist das Fenster offen? Hast du einen Share? Nein. So, was machen wir? Okay, machen wir doch ein bisschen weiter. Und da muss es ein bisschen geiler Ding geben, irgendwie ein Fluss oder so, oder irgendwas. Was wollen wir da machen? Ein See oder ein Fluss? Machen wir einen Fluss mit einer Brücke drüber und so, ist gut. Ah, da ist mit drin. Es ist schon so klein. Nein, was? Nein, der wird nicht so breit, der wird nur so. Okay, das ist wahrscheinlich zu wenig hoch. Das ist zu wenig hoch für etwas Gescheites. Hä? Keine Ahnung. Aber wir können trotzdem mal so Ding machen. Es ist scheiße, ich muss so Fragebogen ausfüllen vom Militär. Da muss ich noch heute machen vielleicht. Was ist so eine Verarschung? Okay, ich lese euch jetzt mal vor, was da steht. Du bekommst einfach so einen Brief und da steht da drauf so: Sehr geehrter Herr, bla bla bla. Und nachher da irgendwie... Was steht da? Keine Ahnung. Bla bla bla. Das Bundesamt für Statistik bla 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 hat die eidgenössische Volkszählung vereinfacht. Sie stützt sich vorwiegend auf Informationen der Einwohnerregister der Gemeinden und Kantone. Für Informationen, die nicht in diesen Registern enthalten sind, werden im Rahmen der Strukturerhebung nur noch rund 3% der Bevölkerung mittels Fragebögen befragt. Sie wurden in einem Zufallsverfahren ausgewählt, um an der Strukturerhebung 2011 teilzunehmen. Ja super, geil, hä? Und dann steht wieder unten, bla bla bla. Die Strukturerhebung liefert wichtige statistische Basisinformationen über Bildung, Arbeitsmarkt, Pendelströme, Familien, Wohnverhältnisse, Sprache und Religionsgemeinschaften in der Schweiz. Aus diesem Grund hat der Bundesrat die Teilnahme für obligatorisch erklärt. Ja, geil! Ganz geil! Es sind einfach etwa zwei fünfseitige Fragebögen und muss irgendwie bis morgen ausgefüllt haben oder so, weißt du? So eine Verarschung. Ja, egal. Hast du auch bekommen? Nein. Nein. Schade. Hallo? Ja, geil, oder? Natürlich gerade liefen, wenn ich das so Zeug erzähle, so von wegen Militär und so. Ich würde mal sagen, wir sind in MSN oder so abgestürzt oder wo, es ist irgendwas. Würde man sagen, bis bald. So, da sind wir wieder zurück. Besser gesagt, der Bobby hat jetzt irgendwie ein bisschen Probleme mit seinem Headset gehabt und es funktioniert jetzt irgendwie gar nicht mehr. Wir haben das schon recht lang probiert, es ist jetzt schon etwa an der Tageszeit gewesen, es ist schon etwa dreimal Tag geworden wieder. Und ich habe schon ein paar Brötchen gegessen gehabt und habe trotzdem wieder ein bisschen Hunger. Auf jeden Fall, ja. Weiß auch nicht, mache jetzt halt den Part noch alleine fertig. Also auf dem Server ist er, wie man ihn da sieht, ja, hu, hallo und so weiter. Und Chat hat auch funktioniert, aber er hat einfach Probleme mit seinem Mikro irgendwie. Keine Ahnung. Aber ja, im nächsten Part geht es vielleicht besser. Wahrscheinlich bin ich so voll am Schnurren von dem. Wow. Von dem komischen. Ja, jetzt geht er natürlich raus, aber ja, ist ja egal. Okay, er kommt wieder rein. Von dem komischen Ding, das ich muss ausfüllen muss. Der Volkszählung, und er antwortet mir einfach nicht. Aber ja. Ist halt, wenn er rausgeflogen ist, ja. Halt ist ein bisschen blöd, aber was wollte ich machen? Ich meine, das Let's Play. Es ist das Let's Play Together, aber ja, man spielt es das zweite. Man sieht den ja. Wo ist er? Schau, man sieht ihn ja da am Bauen. Das ist natürlich Let's Play Together, weil ich bin ja da nicht allein auf dem Server. Das ist klar, dass das Let's Play Together ist. Nein, im nächsten Part geht es sicher wieder normal weiter. Aber ja, ich meine, wenn wir einen Part machen, dann können wir nicht einfach. Weil das ist schon mühsam, wenn man es muss zusammenschneiden und so. So hat man gerade die richtige Länge, so mit der Stoppuhr und so, ja halt. Es sind ja nur 5 Minuten, geh weg, du scheiß Schaf. Und schau, ihr könnt ihm wenigstens beim Bauen zuschauen. Abbauen vielleicht. Eher, ja egal. Voll Verarschung. Bei ihm geht's immer so lang und dann stürzt alles immer ab, keine Ahnung. Weiss nicht, er hat, glaube ich, auch noch ein bisschen Probleme mit der Internetverbindung am. Oh shit. Da ist die uralte Höhle hinter dran, hä? Wo wir gestartet haben, oh mein Gott. Aber es ist jetzt halb zu. Dem. Das sind noch Zeiten gewesen. Nein, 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 nein! Hey. Ja. Okay, stirbst halt. Aber ich finde eben geil an einem Let's Play, weißt du, wenn man einfach so kann später so anschauen, wie es war, wie es aussieht und so, weil man kann sich damit fast schon vorstellen, wenn man alles ändert und so immer. Und es kommt sicher ein Let's Play Together Adventure Map. Mit dem Mr. Sushi wahrscheinlich, keine Ahnung. Oder vielleicht ist es schon cool. Ja, da kann ich nicht wissen jetzt, aber ja. Ist immer so krass, wenn du keine Ahnung hast, aber ja. Oh. Was läuft? Voll verpackte Dinger. Eine schnell Weizen nehmen, dann ja, kommen wir gerade. Kommt aber noch ein paar Viecherpaare. Hä? Hallo? Ah, Partikel. Wäre noch gescheit, wenn ich etwas würde sehen. Ja, alles ist schon gut. So, jetzt. Das ist ein bisschen verarscht. Komm, komm. Nein, nicht du. Die kann ich auch nicht wählen. Aber ich komme einfach mal alle Paare. Wir haben ja eh genug. Ach, wir haben eh genug Ding. Kann ich eigentlich. Wenn ich schon Weizen gegeben habe, also wenn ich schon Herzli gegeben habe, kann ich den noch einmal geben? Also kann ich es einfach verschwenden? Geht das oder nicht? Falls ihr da wisst, bitte in die Comments schreiben. Weil sonst kann ich einfach rechtsklick machen, oder? Und dann kann es ja niemand zweimal treffen. Aber das ist natürlich blöd, wenn es dann einfach das weit verschwendet. Aber im Moment braucht es ja keins, so wie es aussieht. Okay, die sind wohl alle schon verliebt. Geil, die kleinen Kälbchen sehen verdammt geil aus, Mann. Shit. Okay, die sind wahrscheinlich wirklich alt. Okay, nochmal eins gefunden. Wow, jetzt haben wir plötzlich sehr viel. Krass. So, ja, ist jetzt ein bisschen komisch gewesen. Hä, wo ist der? Ja, egal. Ist ein bisschen so komisch gewesen, aber jetzt ist die Hühnerfarm schon ein bisschen grösser, muss ich sagen. Es sieht noch geil aus, so. Voll. Ein Glasdach oder so wäre auch nicht schlecht, weißt du, wenn man da den Hocker würde wegmachen. Ja, keine Ahnung, das ist so blöd. Oder schreibt noch Ideen, was wir könnten machen. Auf jeden Fall würde ich sagen, ciao zusammen, bis zum